unsere Scheitholzkassette, unser Ecopalex GTM. Das ist eine Scheitholzkassette, die gedacht ist zur Nachrüstung offener Kamine. Die Tür ist aus Glaskeramik mit einem Rahmen aus Gusseisen. Jetzt machen wir die Tür auf und ich zeige Ihnen, wie das von innen ausschaut. Beim Öffnen der Tür wird das Bypassventil aktiviert, was die Möglichkeit gibt für den Rauch, nicht in den Raum rauszutreten, sondern direkt in den Schornstein. Das Video in voller Länge mit allen Erklärungen findest du auf unserem Kanal @vulcano achso. Link unter dem Titel vom Short.